Mit zunehmendem Alter schnarchen 60% der Männer und 40% der Frauen. Das kann aber nicht nur lästig für die anderen, sondern auch gefährlich für den Schnarcher selbst werden. Nämlich immer dann, wenn es zu nächtlichen Atemaussetzern kommt. Dadurch wird die Sauerstoffversorgung wichtiger Organe nicht mehr gewährleistet und das Herz muss vermehrt pumpen, um den Mangel auszugleichen. Kurzfristig führt dies zu Tagesmüdigkeit und verminderter Leistungsfähigkeit. Langfristig können Bluthochdruck, Herzinfarkte und Schlaganfälle die Folge sein. Ein rechtzeitiges Erkennen und eine effektive Behandlung von Atemaussetzern sind daher lebenswichtig. Ob es sich nur um ein starkes Schnarchen oder bereits um ein Apnoe-Syndrom handelt, klärt eine ambulante Schlafuntersuchung, die sogenannte Polygraphie, bei der der Betroffene ein kleines Gerät mitbekommt, mit dem seine nächtliche Atmung in gewohnter Umgebung und ohne Beeinträchtigung der Schlafqualität gemessen werden kann. Hiermit lässt sich exakt erfassen, wie stark das Schnarchen wirklich ist und wie häufig die gefährlichen Atemaussetzer sind. Handelt es sich um ein ausgeprägtes Apnoe-Syndrom mit einer großen Anzahl von Atemaussetzern, ist die Untersuchung im Schlaflabor der nächste Schritt. Hier wird geklärt, welche Auswirkungen die Atempausen für den Schnarcher haben und beispielsweise eine Maskenbehandlung erforderlich ist. Beim harmlosen Schnarchen ist nicht nur eine HNO-ärztliche Untersuchung in der Praxis notwendig. Die Ursache können neben Engstellen im Bereich der Nase, des Gaumens oder des Zungengrundes auch Allergien, Medikamente oder Alkoholkonsum und vor allem das Körpergewicht eine große Rolle spielen. Um die relevanten Engstellen sicher zu analysieren und daraus eine Therapieentscheidung zu treffen, ist eine Endoskopie im induzierten Schlaf sinnvoll. Die anatomischen Engstellen sind in der Regel im wachen Zustand nicht zu erkennen. Im Schlaf kommt es durch Muskelerschlaffung zu einer veränderten Anatomie. Erst im Schlaf kann der Grund für das Schnarchen analysiert werden. Hierbei werden nach Gabe eines Schlafmittels die Atemwege mit einer dünnen Optik kontrolliert und man kann sozusagen unter Live-Bedingungen sehen, wodurch die Schnarchgeräusche ausgelöst werden. Schonende operative Verfahren zur Straffung des Gaumens oder zur Beseitigung von Engstellen im Rachen oder die Anpassung einer Unterkieferschiene helfen dann, das Problem gezielt zu beseitigen. Aber auch die Beratung des Patienten bezüglich seines Schlafverhaltens spielt eine wichtige Rolle bei der Beseitigung des lästigen oder sogar gefährlichen Schlafproblems.